Ach, da ist das Wasser wieder ruhiger. Ja, was ist denn da drüben schon wieder los in der Bucht? Na, weißt du, der Poseidon hat schon wieder einen Haus. Was? Auf wen? Na, auf dem Odysseus. Was? Warum? War da nicht schon mal die Geschichte mit dem Pferd? Was ist denn jetzt? Er hat seinen Song geblendet, den Polyphem. Stell dir vor. Ui, gar nicht gut. Untertitelung des ZDF für funk, 2017